Hoi zusammen, da ist der Crown Cletus oder der Chris. Hoffe, es geht euch gut, hoffe, alles klar. Aufs Weekend suchen können wir doch langsam mal das Gewinnspiel auflösen vom Deus Ex, oder? Also die Namen, die Interesse gezeigt haben, die Leute, die mitmachen wollen, rauskopiert. Hoffe, jeder verwütscht, sonst meldet euch. Kopieren es hier rein und ja, auf Zettel zu schreiben, wäre langsam ein bisschen aufwendig und ein bisschen Papierverschwendung. Darum machen wir es jetzt hier mit dem Super Anton. Auslosen, Swiss Solution, gratulieren. Gibst mir deine Adresse durch, xcrownxcrew@gmail.com und dann schaue ich, dass das noch am Montag auf die Post geht. Ah, dann hast du es am Dienstag an Post, schön schnell am nächsten Tag. Merci noch einmal alle für die, die mitgemacht haben, und wünsche euch ein ganz relaxed Weekend. Hey, habt's gut. Schön zusammen.